Heute fräsen wir Kundendaten im Kundenauftrag. Das sind irgendwelche Holzteile, wo die dazugehören, weiß ich nicht. Der Kunde hat uns die DXF-Daten geschickt und wir bringen das ins Holz. Material ist ein 4 mm Flugzeugsperrholz. Fräser ist ein 1,2er HM-Fräser, Hartmetall, Diamant verzahnt. Drehzahl 24.000, Vorschub, mal gucken, so 10 mm pro Sekunde, wahrscheinlich ein bisschen weniger, weil das Holz relativ hart ist. Aber das werden wir sehen. So, Nullpunkte haben wir angefangen. Kontrollfahrt auch, ob das Material groß genug ist, passt genau. Und ja, wir testen das nochmal, besser ist. Ich fahre die maximalen Endpunkte an vom Material, also vom eigentlichen Werkstück. Und dann sehe ich, ob das Material da drauf passt oder auch nicht. Beziehungsweise ob die Teile aufs Material passen. Aber das sieht gut aus. Fangen wir noch den Nullpunkt an, aber das wird auch stimmen, das habe ich ja vorhin gespeichert. So, das sieht auch gut aus. Dann machen wir erst wieder unsere Haltelöcher, Werkzeug Nummer 8. Da können wir nämlich das Teil festschrauben. So, dann machen wir das raus. Über uns fliegt es nicht. So, jetzt machen wir das Werkzeug 8 wieder aus. Und alle anderen wieder an. In dem Fall 1 und 5. So, dann drücken wir F3 und dann geht es los.
So, einer war wieder fleißig. Jetzt tun wir die Teile noch ein kleines bisschen verputzen. Und dann können die morgen früh zum Kunden. So. So, steht Sarah fertig. Jetzt packt man das noch schön ein und dann kann das morgen raus. Kunde freut sich.